Balik mo sa bahay, may sorpresa kami na sa kwarto mo nakalagay. Egypt t-shirt. These skies have a different light. Why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. Hello guys! Welcome back to another vlog! Get some Oliver Cagas. Wow! Finally, andito na po tayo ngayon sa bahay ko. So, before ko po ibibigay sa mga magulang ko, sa mga parents ko, ang aking souvenir o mga pasalubong galing po sa bansang Egypt na ating mga binili doon, ay na-surprise pa ako. Baliktad na surprise na. Kasi po, dapat ako mag-surprise sa kanila. But ngayon, ako na-surprise. Yun kasi sabi ni Dad Uwe na, Oliver, pag balik mo sa bahay, may surpresa kami na sa kwarto mo nakalagay. Nakalagay pala to. So sabi niya, nasa kwarto mo, pag open mo, malaman mo yan kapag pupunta ka ng toilet. Ang surpresa. So ngayon po, na-surprise pala ako kasi po, ito ha. I will tell you now. Guys, ito pong toilet ko, ayan. Toilet ko yan, toilet, shower room. Itong shower room ko, ayan. Super linis, ayan. Super linis siya, di ba? O, nakita niyo po. At saka kapag mag-shower kasi po ako guys, itong nilalagay ko, after shower ko ito, ay nilalagay ko lang siya dito sa floor. Bakit ko po nilalagay sa floor? Kasi po, sira itong, shower ko, like, 3 years ago. No, 2 years ago, sira to. Kasi po, kahit naka-off na yan, hindi ko na yan ginagamit, mayroong tubig na, maliit na kunting tubig ba na pumapatak siya kahit kahit naka-close na kasi po sira siya. So, ang ginagawa ko, ito siya, nilagay ko siya diyan sa floor diyan. Diretso talaga yan siya sa may lawasan ng tubig. Para hindi siya magtalsik-talsik ng tubig dito para dry pa rin to, magiging dry siya. So, ang ginawa pala ni Dad Egbert at saka ni Dad Uwe na while I was not here, while nasa vacation ako, ito pala siya, binilhan niya to ng bago, binilhan niya ng bago, at saka nilinisan niya to, at saka ni-repair niya tong tubig, yung hose, kasi may nasira pala doon, ni-repair ni Dad Egbert. So, after niya ni-repair, nilinisan niya to, ito konti, alam niyo, brown-brown na to konti, guys, pero ngayon white na siya lahat, kasi nilinisan talaga ni Dad Uwe, ni Dad Egbert. At yan, sabi ko, bakit ito ginawa? Sabi ko naman sa kanila na dati pa, 2 years ago, na sira na tong shower ko, may tubig talaga na pumapatak. So, kailangan siya i-repair para ma-okay na siya. But, they were busy, we were busy din, kaya hindi talaga na-repair. But ngayon, sabi ko, Oliver, tingnan mo sa toilet, shower room mo. So, pumunta ko lang, bakit nakalagay na siya? Bakit nakalagay ito dito? Kasi kung nakalagay ito dito, may papatak sana na tubig. Pero walang pumapatak. Sabi ni Dad Uwe at Egbert, while you are not here, ni-repair namin yan at saka nilinisan. Yan, surpresa namin sa iyo. Sabi niya, di ba, do you like surprises? So, this surprise is for you. Ano surprise? So, sabi ko, thank you naman. Uy, hindi ko naman sinabi na gawin nyo yan while I'm not here. Pero sila na kusang gumawa ka, guys. Thank you so much. Thank you talaga, Uwe at Egbert, no? They are the best. They are the best dads in the world. Talaga ka, guys. Kasi nga po, malinis. Tapos, sabi pa nila, Oliver, try your first shower on your first shower era. Ano ba sabi ko dito eh? Oh. Uwe, Egbert. Oh. Eine Gottesfigur. Weißt du, was ist das? Wait, I want to see. Kennst du Cleopatra? Oh, das ist Cleo. Das ist nicht Cleopatra. Ich habe nur gefragt. Ich habe nur gesagt. Ist das geschnitzt oder? Oh mein Gott. Was willst du denn, die Farbe? Grün oder blau? Ich? What's Blau. your... And you grün. Nee, Nein, grün. ich behalte das, was ich hier habe. Oder hast du da so viele von? Ich habe nur diese Farbe. Das ging nochmal gut. So grün willst du? Willst du ist grün? Yay! Oh! Oh! Look at the ja, nee. Oh, blue is my color. Egypt.
Da steht Das Expert ist drauf. nicht. Das ist der Dog. Der Dog of Farwa. Oh, Ja, thank you, Oliver. Oh. Noch was? ja. Oh, das ist aber ein Oh! Magnetic. Magnetic. Oh, wie Oh. schön. Egypt. Borgada. Oh, schön. Na, Das ist ja Keramik. mach ich Ja. sofort fest. Was ist hier? Dein Size, your Auch size, noch. it's your size. So, Nein, so Try viel. it. Das haben wir Ja. doch gar nicht verdient, Olli. Du try kannst- it if you Oh like it. Oh mein See it. Gott. Oh! Wow, from Egypt. Oh, that Obi wants to try it now. Ade, come here. Ade, come here. Come here. Here. Come here. Come here. That Obi wants to try it. Come here. Ja, try das auch. Wow. Warte mal, try das auch. Yeah, try. And now they are gone. They want to try the t-shirt ka, guys. Mga pasalubong natin. It's your size? Andy! Uy! Where is for Andy? Oh! Bata. Oh! Wow! It's your size? Oh, Andy! Wow, Egypt, look! The t-shirt. Oh! Andy! What's up there? Egypt. Das hätte man nicht machen müssen. You like it? Das ist sehr schön. Ja? Yeah. Oh. Yeah, come here. It's your honor. Oh. Andy! Wait a minute. Where's that? But original sand. Original sand. Oh, No. tatsächlich, ja. Das habe ich auch noch nicht gesehen. Ja? Die. Das habe ich auch noch nicht gesehen. Guck mal hier. And this is a special pen. Bleibstift von Egypt. Mein Gott. Look. Sehr schön. Special pen. Ja? Oh. Genau meine Größe. Oh. Genau, eine Größe. Ja. Say Egypt. Hier. Hast du da ganz gelegt drauf? Ja, hast du alles? Bitte? Hier, zeige dir. Guck mal. Original sand. Oh, und das hat Eckbert bekommen? Ja. Why? Ist schön, ne? Ja. Oh, ganz so schön. And because Egbert likes to cook, this for you. No, und noch mehr. Noch mehr. Was ist das? Oh. Nee. Oh, Gewürze. Gewürze. Oh. Ja. Oh. Now you know. Now you know it. Oh. Was ist alles? Gewürze, Peppermint, das ist für Curry. Und auch hier, wenn du einen Blutdruck, ein Tee. Oh, ich Mein trinke überhaupt keinen Tee. Ich kann Tee gar nicht, aber wir können den jetzt zusammen. Tee. Was ist das? Wenn du einen Blutdruck, Was ist das? Also, Blood pressure, What is it called? blood pressure, Name? das Saffron, Saffran. denke ja. Oh, Kennst du alle? thank kenne you. ich gar nicht. Verschiedene kenne ich. Ja. Wir können den ja morgen mal Das hier- probieren. Das Vielleicht stimmt. habe ich dann kein Blood Pressure mehr. Das stimmt. Hat der Hund auch was gekriegt? Ich habe gegeben. So, das Original Gut. von Egypt. Alles anders. I hope you like it. Oh, I'm Oh, das ist- so happy. Ah, Ich habe Cleopatra. Willst du Cleopatra oder diese? Ich zeige dir. Ja. guck mal, du musst. Du musst noch wählen. Spices. Das ist Pfeffer. Ja, Das ist auch Pfeffer. Ganz unten ist Zimt.
Das hier ist Kohle. Nein. Here. Da hast du ja wahnsinnig viel Warum Geld hast du so viel ausgegeben gekauft? für uns. Oh, no, for my Oh, daughter. wait, No, for my wait. parents. Oh. You My know? God. This Hier. one. So, was ist, wer This ist is das? Cleopatra. Wer ist das hier jetzt? This is all Cleopatra. Which one do you like? I don't know. Both are great. What? And I have nichts mehr. Das ist der Name von Hotel. Azur Ja, Hotel das war- and ja, das Resorts. war- Also ich würde die behalten wollen wahrscheinlich, obwohl die noch... Wo? Welcher? Ich kann mich kaum entscheiden. Andi, willst du mich noch mal eben versauen? Die ist wunderschön und die hat eher was Ägyptisches. Jetzt haben wir eine Die ist philippinische mythisch. Ecke. Das ist auch Jetzt haben wir Cleopatra. eine philippinische Ecke und eine Welches ägyptische möchtest du Ecke. denn gerne behalten? Bin ich fahre hier. Dann gut, dann nimmst du das. Ich bin sehr glücklich damit. Yeah. Mm. Nein. Oi. Pass auf, nicht, dass er uns runterschmeißt. Der ist so wild. Der freut sich so, dass sein Olli wieder da ist. Ja, genau. Olli, ganz lieben Dank. Das ist so schön, dass du wieder da bist. Ui, Ande. Sieht aus. Thank you. Thank you. Thank you for everything. Ito na kami. No. Oh, he wear the Egypt t-shirt. Ah, Ah, Egypt t-shirt. So, magluto kami ng paprika. But I need 2 eggs. You wear the Egypt t-shirt, I wear the Hawaii t-shirt. Here, oh, Hawaii. wir müssen tauschen. Tauschen. We change it. You need to Paborito namin to ka, guys. At saka yung banding din namin ay cooking show. So, kailangan, ang isang nito ay 400 grams. So, 800 grams lahat to, hindi siya 1 kilo. Andy, what is wrong with you? Andy! Uh-oh. What's wrong with you? Try this one. Gut. So, eggs. Machen wir. Jetzt. 2, ne? Yeah. Sabi ni Egbert ba? Dan Egbert. Oliver, ikaw lang mag ganito ha kasi alam masarap ka magtimpla. Ako pinapatimpla niyan ko palagi. Ang gagawin niya lang ay support. Moral support. kasi nga daw sabi niya ako daw masarap ako magtimpla. So, nan. So, ich brauche noch Garlic, Knoblauch und Zwiebeln. Ja. Und Das mache ich jetzt spezial für dich. Guys, ilagay namin ito lahat dito yung mga panakot para mamaya na namin siya igigiling ito. Pero kamay lang namin siya kasi po masarap man kamay. At saka, hindi naman siya dirty. Kami naman nakakain. Hindi man ito ibibinta. At saka din kapag lulutuin na ito, mamatay itong bakterya. Oh. At take note, katawan natin kailangan din ng bacteria. Kaya sabi nila pag masyadong malinis ka, malapitin ka sa sakit. Kaya huwag na kayo magmalinis. Wow! That Egbert is busy there. Sa kanya ko muna ano yung vlog. Paano gagawin niya? Ayan, oh. Guys, nilagyan din namin siya. Oh, ayan. Nilagyan siya namin ng ganito, semmel Brussels. Instead of bread, ito na lang. Kasi wala kaming bread na pagod. So. Genau. Ito na siya, oh. So, nilagay namin. Pwede rin siya yung cornflakes. May cornflakes kami dyan, pero matamis. Dapat yung cornflakes na normal, yung walang lasa ba? Ja, die sind Matamis yan. leider sweet. Yeah. So, ito na lang. At so, wala kaming bread. Yung Ich habe die voll ganun ang bread, oh.
Wala din kami. So, ito na, pwede man siya. Garlic. Garlic macht Parana. Ja. Tas, ne, Ingwer meine ich. Ja. Ja, das kann man auch noch. Luya. Ja. Kasi before ko siya ganun-ganunin, dapat lagay na siya doon para isahang kamay na lang. Pwede rin na yun, while waiting kay Dad Egbert. Mach ein bisschen Tomatenmark noch rein, weißt du? Eine rote Tomatenpaste. Nicht scharf. Da, genau, da. So einen guten Esslöffel kannst du reinmachen. Now guys, we put also tomatenmark. Ja. Ruhig. Tomatenmark din lagyan natin para mas masarap. Ne? Ich denke, das war's, no? Ne, mehr. Mehr, zu viel. Zu viel? So drückt man das nicht. So drückt man das nie. Immer von hinten. Aha. So ist gut. Immer von hinten. Danke. Ito na siya. Let's watch what is Egbert's doing. Wow. Und schön lernen, schon fertig, ne? Geht wunderbar. Schön Mixer. Ako ng kamay. Kasi po, i-partner po namin ito ay rice. Rice is life. Und? So, ganon. I-ganon-ganon na natin. Ganon-ganon na natin. Hast du Käse? Ja. Lagyan namin ito ng cheese kasi po, yung ibang paprika gusto nila ng cheese. Ako, ayoko ng cheese. Ay, ganyan, I love cheese na pala. Manchmal. So, So, das war's. das ist schön. Jetzt machen wir die Paprika Na, die sauber. Paprika. Genau. Und wir machen... Deswegen, wir müssen das zuerst hier. Okay. Das Wasser da. Ja, das machen wir jetzt auch schon. Steamer. Kasi i-steam kasi namin to. Alles sauber gemacht jetzt? Und, salzig? Yeah. Das ist nicht zu salzig. Not so. That is So. Wow. And then you make a tomato sauce later, no? Ja. So, masarap to sa tomato sauce. Pero ako naman, soya sauce. So, ja. Narinig. You heard it. Immer. So ngayon, i-ano niya muna tong tubig sa steamer. I-turn on niya muna before kami mag-finishing nito. So. Yan yung ginagawa niya. Können wir jetzt schon mal anmachen? Yeah. Please. Wie viel Grad? Wie viel Temperatur? Mensch?
mach auch schon mal an, das ist ja schon mal warm. Ja. So, So, jetzt die Paprika. jetzt mal die Paprika. Das ist sauber. Paprika. Ja. Wie viel? Wir nehmen alles 6. Alles? Ja. Passen 6 rein in den Steamer. Weißt du? Machen wir alle rein. So, hintayin ko lang tong paprika para ilagay natin dito ang giniling. It's easy to do this, no? Ja, So einfach. ist einfach, fresh, lecker. Einfach, fresh, like me. Nee, Reklamo. das ist rum mit 30. Yeah, fresh like me, right? Bis 30 ist man noch frisch, danach ist man alt. Ja? Mach hier Wasser. Darf nicht so feucht werden. Kann man machen, aber Darf ich? so ist besser. So ist besser. Schön reindrücken. Richtig schön, dass es hier in den Rand kommt. Ne? Muss richtig schön gestopft sein. Dann genug da. Sabi ni Egbert, mas maganda daw na hindi basahin ang loob para dry siya. Kasi kung basahin siya, madry. Pwede naman siyang madry pero mas maganda daw na, pwede naman siyang basahin pero mas maganda daw na dry. So, I will put the paprika now. Buwis na ni Kels. Ito ka guys. Kein Stress. Nilagyan namin ng hole para gagay. Kagay sa super lamig ng Germany ngayon. Germany is now cold snow. Very cold now in Germany. That's why Was? Dad over turn on the kamin. Chimney sa living room para mainit. Das machen wir nur, damit du nicht so einen Unterschied hast zu den Ägypten. Ja. Did you not get a shock? Or temperature? The temperature. You know? Yeah. Sa temperature in Egypt daw ay mainit. Kailangan painitin nila dito. Maybe you feel well. Aha. Maybe. Maybe not. So, next step. Da kannst du richtig reinfallen. Ne? The cheese. Gut. Schmeckt gut, oder nicht? Strong. Probieren. Okay. So. So, give me the cheese. I will put here. Ito sa gitna. Mga German, mahilig sa cheese. Buti na lang, German na rin ako. Ja, nicht immer nur Chicken wie auf den Philippinen. German love to eat cheese. Ja. That's why I eat cheese also because I'm a German now. Ja. No. Hey!
Passport, German family name. German, Family. German Shepherd. Das ist aber kein German Food, das hier. This one. Nee, das kommt eigentlich, die gefüllten Paprika kommt, glaube ich, eher aus Ungarn oder so. Eigentlich. Ungarn. Das ist kein typisch deutsches Essen. Weißt du? Das ist nicht typisch deutsch. Okay. Eigentlich ist das eher. Kannst du nicht mehr sehen? Nee, Steam. Steam. So, So now we're gonna wo put. ist mit gefüllt? Das ist mit Käse, diese drei. Dann mache ich die hinten hin. Okay. Ah, ja. Okay. Oh, das ist for me because without cheese, oh my goodness. Ah, I can see without Käse is with Grün. Guni Fabinok. Oh oh. Oh, ilagay na siya. So. 4 Minuten. 35. Ja. 35 minutes ka, Geht guys. jetzt schnell. Para maluto Schneller, siya. hoffentlich. So, I will cook rice. Ja. Ito ako ng rice. Dann, May kunti pa, oh. ich mache gleich die Soße. Here. Takang sobratin. Hier, ach hier. Ich wollte dir was zeigen. Was denn? Pfanne. Kennst du deine Pfanne? Kennst du die? Ja. Kennst du die? Ja. Weißt du, was ich gemacht habe? Was hast du gemacht? Wow, it's clean. It's clean now. Ja. So, magluto ako ng rice. Das Gut, ist ne? hier. Da muss es sauber, no? Das macht das sauber. Da muss roch. So. Cook rice. Rice is live. Luto lang ako ng rice, ha. Wow, gumawa ng tomato sauce si Egbert. Dad Egbert. Ayan. He made this. So, Fest gemacht. Probier mal. what are you doing? Try it. What I'm going to try? Soße. The sauce. Okay. Oder ob ich noch was rüsten muss. Sabi niya, i-try ko daw kung okay bang lasa. So, let's gonna try. Lekker. Ja? Ja, genoeg. Now, Genau. Mach noch das. pratuhin niya tong isang nag-iisang ano kasi po. Wala na kaming paprika. Rest. 6 dapat ang paprika namin, yung isa sira. So 5 na lang nagawa namin. So yan, prituhin na lang daw niya para kainin pa rin siya. Wow, 19 minutes and we gotta eat. We gotta eat chow dinner ding. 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 Ding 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 ding. Huy, na-miss ko ta ka. I miss you. Na-miss ko ta ka ding. Na-miss ko ta ka. Go ba? Go to ba? Go to ba? Ouch! Ow! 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 Kinakagat-kagat yung slipper ko.